Dead Island 2 Boah, Junge Diego, hier spielt jetzt Dead Island 2 Eines der krassesten Spiele Überhaupt nicht für Kinder gebaut Es werden Köpfen rollen, es wird blutig Boah, wie krank es aussieht, Digga Oh mein Gott, Digga Gänsehaut, ab jetzt Ruhe, Chat Boah, was jetzt? Errüstet uns richtig aus, der Arzt, oder was? Chat, wir skippen übrigens kein Intro, alright? Wir skippen no Intros, Chat No Intros skipping here, man Best Gameplay on fucking Earthy Hier ist jemand weggerannt, ich glaub, die Apokalypse bricht gerade aus Aber die soll die Musik wegmachen Die soll das eher so serious machen Das Ticket bitte Missileppi Das sind glaubt die ganze Charaktere Ist wie ein COD hier irgendwie schon Die ganze Charaktere werden vorgestellt Guck mal, das ist so eine Story, bro, weißt du Die gehen auf so ein Flugzeug, die Apokalypse bricht aus Und jetzt sind so übelst viele Leute so auf so ein Flugzeug Okay, ich bin mal gespannt, ich bin so hyped Holy fuck Oh What the fuck It's getting weird, things turn out Junge, ist das crazy Boah, motherfucker Fucker, bro, dead ass I got it, man Wer agreed In so welchen Atzen spielen, Chat Da möchte ich keine Frau spielen Versteht ihr, was ich meine? Ich will da so einen richtigen Klopper spielen Verstehe, Frauen sind schwächer Nein, Junge Das wollte ich nicht damit sagen Ja, den neben mir Den neben mir, den fühle ich Der hat halt kritischer Schaden auch drei Das ist er, Chat Alter, Junge, wie viel Blut spritzt er, Digga Boah, Junge, ich hab mich halt hart erwischt Boah, ist das krank, so ein Flugzeugabschutz, Digga Wie realistisch sich das anhört Wie die man sich irgendwas... Digga, was? Boah, nein, nein, ich kann nicht weiterspielen, Bro Oh mein Gott, Digga Ohoho, wie krank Junge, wie sieht das Game aus? Ich glaub, gleich kommt ein Jumpscare Ich hab's im Pissstrahl Oh, oh, oh Digga, was ist denn hier passiert? Junge, ach du Sche... Ach du Scheiße, Junge Boah, wie wir unter so einem Flugzeug langkriechen, Digga Wie... Was zur Hölle? Wie krank ist das denn gemacht? Digga, wie krank es aussieht, Junge Oh, Junge, ich bin so hyped Wow, wow Oh, Junge Aha, aha Hier chillt ihr also Der blutet aus dem Ohr Ihhh Das ist ja eklig, Junge Warum hat er nicht Schuhe von dir in der Hand, Bro? What the fuck? Nice Das beste Gameplay, ne? Ach du Scheiße, Junge, wer liegt da? Mama, bist du's? Spaß Junge, das ist so krank, wie das schon aussieht, wie das schon startet, Digga Wie so typisch Apokalypse Ach du Scheiße Baby, mach mich nicht warm, mach mich nicht warm, Junge Ah ja, direkte Adresse gegeben Was, die ziehen jetzt einfach durch? Bro, die lassen den einfach hier hängen? Das ist fast das für ein Überlebenssismus Bro, geht's dir gut, Homie? Ey, yo Alles bestens, Homie Alles bestens, Junge What, what, what Alles bestens, Homie Ich glaub, die sieht jetzt nicht so gut aus Au, yo, au Au Junge, habt ihr gesehen, wie wir den zerlettert haben? Au, yo, yo, yo Mach sie kalt, Digga Mach irgendwas Ich kack mir ein bei dem Spiel, Junge Wow, wow Chill out, man Ja Halte Ach, du kannst werfen Alter, yo What a Frage Wow, Junge Wow, Digga, wie krank sieht das Game aus Lebt der noch? Was denkt der? Good bedside, man Boah, das ist ein Ehrenmann, Junge Guck mal, wie ihr den hilft Die sieht nicht mehr so gesund aus Die würde ich sein lassen Die würde ich liegen lassen Die würde ich liegen lassen Die würde ich liegen lassen Bro, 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 bro Hilf mir doch, hilf mir doch Die würde ich liegen lassen Junge Machst du weg? Ich glaub, ich werd gebissen Oh, Junge Nein, nein, Jay Hey, Jay, das muss nicht so enden Du weißt, what the fuck Du brichst dir doch da die Beine Ach, du Scheiße Nein, wir verwandeln Boah, das ist die Spielwelt, Leute Da drin werden wir ganz viel Spaß haben Mit oder ohne Unterhemd Boah, Bell Air, Baby Digga, das ist Das ist definitely LA Also wenn ich hier aufwarte Weil ich auch denke, ich bin in Paris Hier sind wir also Das ist die Map, Leute Also nur ein kleines Gebiet Natürlich nicht die ganze Map Boah, Junge, man kann alles looten Nimm alles mit Du geiles Stück Ja, Batterie, Bro Braucht man mal immer Ja, das ist die Sicherung Ach, das ist die Sicherung, Leute Man kann ja alles looten Ist das geil, Alter Drei ich das an Boah, ja, Mann Junge Oh Junge, ich wusste nicht, dass das geht, ne Und du bist irgendein Atzen-Zombie Ich hab verworfen Nein Ich, ich, ich Fick dich kaputt, Junge Du bist krass, du bist krass Ich mein's doch nicht so Junge, das übelste Atzen-Zombie Warum bist du so stark? Homie, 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 homie Warum bist du so stark? Wie jetzt? Erneut versuchen Also, ich glaub, den hat's zerrissen, ne Bin mir aber auch nicht so sicher Hat's den zerrissen? Was würdet ihr sagen? Dicker, ihr Junge, was? Hängt dir bitte das Auge raus? Oh, scheiße Wie dumm war das? Das war so dumm Das war so dumm, Mann Dass ich dich jetzt schlitzen werde Oh Ach, du Scheiße Und dich auch Oh, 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 oh Wow, wow, wow Wow, wow, wow Wow, wow, wow M'lady Ich glaub, die Waffe kann was, ne Aha, und jetzt gehen wir hier in den Hintergarten Aber vorher wollte ich doch hier nochmal rein Junge, ich wollte doch hier nochmal ein bisschen Planschi, Planschi Junge, wer bist du denn? Junge Du bist ja voll die fette Truller Oh Oh, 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 oh Junge, wer bist du denn? Du hast zu viel Schokorie gegessen als Kind Hau ab, Mann Willst du's wirklich? Ich frage dich noch ein letztes Mal Willst du's wirklich? Mit von dem Katana in den Arsch Habe ich den Mann hier gerade seine Hand getrennt? Wo liegt seine Hand? Junge, das kannst du doch niemandem erzählen Aber auf euch, Jungs Auf euch trinke ich jetzt erstmal diese Capri-Sonne Im sonnigen L.A. Ja, ja, ja Oh, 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 fuck Ich wollte doch einfach nur meine Batterie anschließen Und er dreht gleich so durch Hallo, hallo Mach auf die Kiste Ja, ja, danke, ach, er lässt mich einfach so rein Ja, ja, hier ist Trey Cop, ja, ja, komm rein Ja, gebissen von einem Zombie, ich muss erstmal den Zombie-Virus unter Kontrolle kriegen Das ist der Zombie-Virus, Leute, guck Oh Ey, ne die Waffe runter Junge, der will mich direkt erschießen Alter Ich entferne euch eure Augen, ne Oh, fuck Yo, das wollte ich nicht Ich drehe echt schnell durch Junge, der Typ ist übelst der Lappen, ne Moin, Ostenbund, Junge Time to die, no Sind wir jetzt geheilt? Yo Digga, wie krank das Game aus hier, Chat, oder? Diesmal ja Mir geht's jetzt wieder besser, Chat Keine Ahnung warum, aber ich bin kurz zusammengeknickt Jetzt bin ich aufgewacht, jetzt geht's wieder besser Wie es ja immer so ist, wenn man krank ist, ne Oh, Junge, nein Oh mein Gott Was? War die denn jetzt gerade eben noch bei uns? Was ist das für Holy shit Alter, yo, yo Yo Da waren einfach Überlebende Boah Bro, was passiert jetzt mit uns? Gib mir fünf Minuten, Alter Du willst es, du kriegst es Boah, Alter Kann ich jetzt hier das Ding abbrennen? Kanister Halte links hier gedrückt, um Kanister anzugießen Ah, Tatsache Oh mein Gott, wie smart Bro, ain't no way Ich hab einfach Benzin mit Benzin gelöscht Hab mich auch noch nicht gesehen, aber Immer wieder gerne What is this? Ja, I'm solo fighting out there Und ich bin hier drin und trinke einen Kaffee Dieser Wahnsinn, der lasst mich auch jedes Mal aufhören Oh, fantastic Der Typ ist so ein Zimp, Junge Der Typ ist so ein Häusler Oh Yo Jimmy, man, all right Fuck that's him, man Junge Wie klein ist die? Ich kann dir auf den Kopf spucken Boah, was hat Carlos für dich, Junge? Boah, das ist auch ein Arzt, Junge Ih, ist da Müll? Junge, bist du da Müll essen? Du bist eklig, bist du Erst zu deiner Mütze und hast du und dann zack Und dann Ah Oh Und large Oh Junge, Alter Ich hab so eine krasse Maräte Look at my weapon now Die hab ich mir gecrafted Ich muss nur rausfinden, wo die ist Yo Kommt, ihr Bastarde Hier geht's gar nicht mehr gut Junge, die sind alle schwarz jetzt, ne? Junge, die ist schon wieder aus Mülleimern, ne? Ich hab immer gesagt, man ist nicht aus Mülleimern, Junge Ach du Scheiße, Bro Was ist Junge, hier gab es ja eine komplette Explosion Bis in die Lampe reingeschüttet hat's Easy loot, Junge Ah Junge, Bro This is a fucking Grandma Bro This is a fucking 60-year-old Boomer Why I'm helping them? Das Game sieht langweilig aus Junge, dein Vater Junge, was sieht hier dran bitte langweilig aus? Muss ich mich verarschen, Junge? Was sieht daran bitte langweilig aus? Was sieht hier dran bitte langweilig aus, Junge? Jeden Rippen einzeln werde ich dir brechen Alter, Junge Ah, jetzt reißt, Bro Alter, das ist mir zu viel, Bro Boah, Junge, wer bist du denn, Alter? Bloody Mary oder was? Auf Wusch? Guck mal, ich will mit dir fangen Junge, dein Gesicht, Junge Alter Junge Ich mag das nicht, wenn ihr Leute auf der Straße essen Man bedient sich nicht an anderen Menschen Hast du mich verstanden, Mann? Dying Light ist besser, Bro Junge, du hast einfach keinen Spielgeschmack Und schlechten Sex Ich habe mehr Sex als du Das glaube ich nicht Ich habe jeden Tag Sex Mit meiner rechten Hand Ja, Mann! Check ihn ab! Oh, oh Das wollte ich nicht Oh Junge Was ist hier gerade? Was ist passiert? Digga, in diesem Dings Da fließt es noch durch Sieht man das? Da fließt das Blutsprit so crazy, Bro Ich habe eine Nebenmission gemacht Das Game ist heftig, Bro Ich kann den ganzen Typen hier zerficken Bro, das Blutsprit ist immer weiter raus Ich kann den Typen komplett operieren Ich kann ihn komplett Jedes einzelnen Teil, Junge Egal wo Digga, das hat noch nie ein Spiel gekonnt Ist doch gar kein Thema, Junge Oh, nein Ich bin tot, ich bin tot Was? Death Counter 2 So Ich wollte natürlich Wir unter drei Tode durchspielen Dying Light war besser? Nein! Junge, gib mir mit Mit Dying Light Das ist der zweite Versorg Dying Light war besser Wer will, wer will, Junge Ich verteile Packungen Was ist mit dir, Milady? Mach dich raus Kein Problem, Junge Du willst auch noch einen Drink, Bro? Mach ich dir Kein Ding, einen Doppelten Komm her, ist doch kein Team Ich bediene euch alle auf einmal Okay, so meine ich es nicht So meine ich es nicht Das war ein Scherz Das war ein Scherz Das war ein Scherz Das war ein Scherz Das ich alle auf einmal bediene Ja, Mann Geht alle down an Chemie Also nicht in real life, ne? Das ist nicht so gut Level 6, Junge Und nur Gold ist gewollt So nämlich Das Game sieht aber auch geil aus, Junge Richtig schön gemetzel und gefetzel So wie ich das brauche Ist auch krank hier, ne? In so einem Schacht, Junge Wer kotzt denn hier, Junge? Oh, ii Pisst nicht Nimm mal der Sound, Junge Das ist so Wie krank der Sound gemacht ist Bitte lutsch mir doch einmal meinen Polo raus Immer mal liegt mal was, Junge Hier ist der Red Bull, Bro Hier ist der Mad Kid Kann man mal gebrauchen, Bro Ein paar Burger-Tüten Der hat ein Leben gehabt, ne? Junge, was Ein geiles Zimmer Junge Sieht nicht so gut aus wie meins, ne? Lohnt sich das Game auf jeden Fall Ich kann Leute, die auf dem Boden liegen Mit meinen puren Händen Mit einem Schlagring Jede einzelne Rippe Du siehst das, Bro Zerfisten, Bro Ich kann weiter einschlagen Ich kann die Rippe Es bewegt sich alles Du musst mir gleich zugucken, wenn ich kämpfe Ich hab noch nie so ein brutales Game gespielt Wer stört mich hier, Junge? Was willst du jetzt? Ist doch kein Thema, Junge Und nochmal Und das gleiche nochmal, Junge Ja! Ja! Junge, nix gegen mein Hackemesser, Junge Ach du Scheiße Ach du Scheiße, Leute Ich mein das echt nicht so Oh, ja, Mann Hotel Security, Junge Du bist wild, Junge Du bist wild Aber auch du hast ein Ende Bleib liegen, Mann Bleib liegen, bleib liegen Bleib liegen Du willst dich hören? Da musst du gespaltet werden Also, ob ich brutal bin Ob ich irgendwie krank bin Nein Bats, Bats, Bats Ja, Mann Ja Ich reiß dir deine Hose auf Du dreckiges Luder Komm her, Mann Was mach ich hier denn überhaupt? Früher oder später werde ich euch alle ficken, Junge Ja, komm her, Mann Du Bastard Ach du Scheiße, Mann Ach du Scheiße, Junge Kommt jetzt meine Schwester Oh, Junge Ach du Scheiße Ach du Scheiße Wer bist du denn, Junge Wer ist sie denn, Junge Mama, bist du es? Yo Ja, wunderbar Bro, wir können das auch anders regeln Bro, ich wollte, ich wollte Ich wollte wirklich nicht in den Jims hören Ach du Kacke Bucky, die Braut, Junge Ich schlucke aus bei meiner Marete Wie gefällt es dir damit? Willst du eins gegen eins, aber ohne Treten, ja? Ich schwöre dir ohne Treten, Junge Ich fange zuerst an Wow Okay, okay, okay Ja Becky, Mann Ja, Mann Und noch ein Oh ja Knie dich nieder, Mann Das gefällt mir Ja, Mann Ich habe keine Mad Kids mehr Wer bist du, Mann? Ekelhafte Piss Braut Knie dich Nieder Vor mir Ah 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 Wer will, Junge Wer hat noch nicht Du, kein Problem, Mann Oh Ja, Mann Oh Boah, die hat echt viele Fettschichten, ne? Ich meine ehrlich, Leute Dick sein hat nicht immer nur negative Seiten, ne? Dick sein kann auch positiv sein Ja, Mann Ja Ah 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 Junge Was war das? Digga, Diego Five Pump, Junge Genau so neblich Boah, ich habe einfach einen M9 Bayonet gefunden Babys, ich glaube, du bist ja außer der, der es austesten darf Alter Das geht ins Gehirn rein Jo, jo Neue Nebenmest Clickbait Explosionen auf dem Dach des Ziegenstalls Nichts wie hin Boah, crazy, Junge Ja, Mann Oh, Alter Wer ist er? Wer ist er denn schon wieder? Bro, wer ist irgendwie wieder so ein Atzenparty-Bilder? Boah, was sind das hier für Leute? Dafür bin ich doch gar nicht gebaut Boah, ich brauche irgendeine Batterie Ich brauche irgendwas, was Strom erzeugt Junge, Peter Du hast gar kein Gesicht mehr Dann barbe ich mal ein bisschen nach Fixer Trink kostet Energy Lass dir Zeit, mein Wester Pass auf jetzt, Chat Smart, Junge Smart, wie ich bin Easy Komm her, Junge Ich zeig dir, was deine Muskeln bringen Einen feuchten Schiss Hä, wo ist der? What the fuck? Oh nein Wo ist der Typ jetzt hin? Ach da, mein Bestes Ja, Mann Und jetzt Was ist dein Ernst? Wie jetzt? Was ist ein Diss? Was ist das denn? Ja, elektrisiert, Junge Da sollte mir stinken Oh nein Ich bin tot Oh nein Ich hab das ganze Wasser elektrisiert X5, X5, X5 Ja, guter Fix, guter Fix Auf die Knie, auf die Knie Oh mein Gott, oh mein Gott Was machen wir? Was machen wir mit ihm? Wir spielen komplett russisches Oh mein Gott Das war's, das war's Bam, Junge Mit dem Slammer Was ist das für ein Setup? Bro, holy shit Das ist über das Streamer-Setup Bro, ey, no way Also so sieht meins auch aus Nur mit einem Bildschirm Komm runter, Baby Ich dachte auch, meine Follower sind alles Bots Die macht einfach Instagram Mitten in der Zombie-Apokalypse Okay Es war Zeit Es war Zeit für mein Boah, alter Junge Ey, das bockt so krank Sich hier durchzumetzeln Junge Dame Wie kann man ihnen denn helfen? Bleib liegen, Junge Erstmal was spritzen Und weiter geht's, Junge Zack, Junge Du willst runter hier? Boah, den kicke ich jetzt hier runter Ah, Loser What the fuck, what the fuck, what the fuck Nein, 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 nein Ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe Nein, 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 nein Nein, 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 nein Ich darf nicht sterben Bro, schmeißt die die ganze Zeit auf mich Feuer? Junge, die macht jetzt irgendein Video, wie ich hier kämpfe, oder was? Ziel auf die Gliedmaßen und dann los Auf welche Gliedmaßen? Bro, what the fuck? Die will, dass ich die zermetze? Ach, du Kacke Oh, ja, Mann Und jetzt gibt's Gas, Junge Oh, mein Sponsor, Baby Yeah Oh, einer brennt Oh, damn Das kannst du doch nicht ausdenken Ich bin tot, oder was? Och, nicht schon wieder so ein Atze Okay, du willst es nicht anders Du willst es nicht anders, Baby Oh, ja, er ist fast tot Aber er kassiert übel, hä? Warum kassiert er dieses Mal so? Bäm, Junge Das war's mit dir Ich bin der Stärkste Junge, was bekriege ich jetzt dafür, Bro? Ich hab den halben Porn gedreht Kleiner als 5 Kleiner als 5 Kleiner als 5 Kleiner als 55 5 Kleiner als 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 5 Ja, wann ist es vorbei? Es muss doch vielleicht irgendwann vorbei sein Ihr seid halt irgendwie chronisch unlustig Kleiner als 5 Kleiner als 5 Kleiner als 5 Kleiner als 5 Fortschritt 12% Also heißt, ich hab noch nicht mal ein Viertel gesehen Geiles Spiel, Junge Dankeschön, das ist das Spiel du auf den Weg, Klapp Bis zum nächsten Mal, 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 bis